Dear viewers, in this lection I have discussed about 10 verbs beginning with be or be together with conjugation and German sentence with English translations. Please see the video till end. 10 important German verbs starting with be, English be, with conjugations and sentences, along with English translation. Now, Deutsche Verben mit Konjugationen, German verbs with conjugations. Number one, bekommen, to get or to receive. Ich bekomme, I receive. Du bekommst, informal, Tom, you receive. Er, sie, es bekommt. He, she, it bekommt. Third person singular. Wir bekommen, we receive. Ihr bekommt. Say, you all, Tom, John, you all bekommt or received. Sie bekommen, gross bekommen. Sie, they receive, gross. That is, Mr. Gomes, you receive. Now, der Satz, ich bekomme eine E-Mail. The sentence in English, I get an email. Number two, bestellen, to order or booking. Conjugation. Ich bestelle, du bestellst, er, sie, es bestellt. Wir bestellen, ihr bestellt, sie, groß, sie bestellen. Now der Satz Deutsch, that is in German. Herr Gomes bestellt eine Tasse Tee. English, Mr. Gomes orders a cup of tea. Number two, wir bestellen ein Taxi online. Now, English, we order or we book a taxi online. Now, besuchen, to visit. Conjugation, ich besuche, du besuchst, er, sie, es besucht. Wir besuchen, ihr besucht, sie, groß, sie besuchen. Now der Satz, Tom und John besuchen in Delhi. That is, Tom and John visit in Delhi. Here, sie besuchen. Number four, brauchen, to need or to require. Conjugation, ich brauche, du brauchst, er, sie, es braucht. Wir brauchen, ihr braucht, sie, groß, sie brauchen. Now, der Satz in German, the sentence in German. Tom, brauchst du etwas Geld? English, Tom, do you need some money? Here, do form. Number five, bleiben, to stay. Ich bleibe, du bleibst, er, sie, es bleibt. Wir bleiben, ihr bleibt, sie, groß, sie bleiben. Now der Satz, sonntags bleiben wir zu Hause. English, we stay at home on Sundays. Now here, zu Hause, at home, German adverb applicable in this case. Number six, bringen, to bring. Conjugation. Ich bringe, du bringst, er, sie, es bringt. Wir bringen,
er bringt. Sie groß sie bringen. Now there's our sentence. Tom John bringt ihr die Bücher. Here, ear form. English, Tom, John, are you or you all bringing the books? Here, das Buch, singular book, die Bücher, books, plural. Now, here is important to note that there is no continuous form in German tense. We can use English continuous form for better understanding. Number 7. Beginnen, to begin or to start. Conjugation. Ich beginne, du beginnst. Er, sie, es beginnt. Wir beginnen, ihr beginnt, sie, sie beginnen. Now der Satz. Der Kurs beginnt am Januar. English, the course starts in January. Now number 8. Benutzen, to use. Ich benutze, du benutzt. Er, sie, es benutzt. Wir benutzen, ihr benutzt. Sie, sie benutzen. Now, there's a German sentence. Herr Gomes benutzen Sie öffentliche Verkehrsmittel. Herr Grossi or informal Sie. English, Mr. Gomes, do you use public transport? Öffentliche Verkehrsmittel, public transport, plural form. Number 9. Bezahlen, to pay bill or rent, etc. Conjugation. Ich bezahle, du bezahlst, er, sie, es bezahlt. Wir bezahlen, ihr bezahlt, sie, sie bezahlen. Now there's Satz, that is German sentence. Frau Gomes bezahlt die Rechnung. Here, er, sie, es, sie, Frau Gomes. Now English. Mrs. Gomes pays the bill. Die Rechnung, the bill. Number 10. Besichtigen, to visit the places of interest or to sightsee. Now conjugation. Ich besichtige, du besichtigst, er, sie, es besichtigt. Wir besichtigen, ihr besichtigt, sie, sie besichtigen. Now there's our German sentence. Wir besichtigen die Sehenswürdigkeiten. Now English, we visit the places of interest or we visit the sites. Now here I repeat. Wir besichtigen die Sehenswürdigkeiten. English, we visit the places of interest or we visit the sites. Now, die Sehenswürdigkeiten, places of natural beauty such as mountains, forts, castles, museums, or any tourist attraction where tourists visit. Such places contains natural or cultural value, historical significance. Now, die Sehenswürdigkeiten is a noun. Besichtigen verb is applicable
in this case. Here, this is very important. So, das ist alles. That's all. Bis zur nächsten Lektion. Till next lesson. Thank you.